Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Faulix und ich muss jetzt nochschauen, ob das wirklich das Tuning ist, was mir aufgeschrieben haben. Servus, hallo, ich bin ja dabei. Ja, genau. Na, bei mir steht Toyota Straße, Retro Sportwagen, B700, B700 Toyota Straße und S2 998 Hypercar. Na. Shit! Okay, mein Auto ist nicht auf das tuned, was wir jetzt fahren. Eine A800er Superlimousine. Scheiß Wurscht, kriegen wir schon. Man sieht, was ich genommen hab. Ein Saudi. Ein Audi, genau. Sieht man keine nicht um. Alter, was geht denn bei dir ab? Das ist der Jaguar. Hast du deinen für Dirt getuned? Nein. Genau das ist nämlich mein Problem auch. Ich hab noch voll für die Straße tuned. Ja, ja. Also auf der Straße ist der wirklich nicht schlecht. Boah! Haut schon hin. Ja, ja, schon. Ich seh's eh. Halt mal KI ein wenig auf. Warum tust du das? Weil ich nicht anders kann. Jetzt gehen wir nur noch quer. Ja, passt. Geht schon, geht schon hin. Fährst du quer, siehst du mehr. Oh, leck, rutscht der. Oh, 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 das ist aber schön. Oi, oi, oi. Das ist schön. Popo in die Höhe. Nein, müssen wir da um. Nein, ist wurscht. Kriegen wir schon. Oh, oh, kriegen wir schon. Haben wir schon. Oi, Straße. Hallo, Straße. Guten Tag. Hallo, Straße. Das ist das einzig Gute an die Dirt-Rennen. Man fährt relativ viel Straße. Von dem her haben wir da eigentlich gar nicht so schlecht aufgestellt mit dem Rennwagen. Nein. Du bist ein Offroad-Car, so ein RS5, ha? Oh Gott! Mei. Ja, gut, ist auch nicht verkehrt. Ich hab das Nummernschild verloren. Ah, kauft man neues. Du hast auch keins mehr, tu dich nicht ein. Was? Das ist auch noch was. Ja, von mir nicht. So, jetzt. Ah! Was denn? Kommt der Manschki. Ja, tu dich nicht ein, Beschleunigung bin ich nicht gut. Kurve schön innen nehmen. Ja, ja. Also Geschwindigkeit. Okay, ich kann den Abstand ein wenig vergrößern. Bis zur Macht. Dafür da nicht. Oh, das ist aber zu viel. Nein! Geh weg! No! Hast du ihn gekriegt? Ja, du Sack. Voran. Er scheißt mich noch ein ins Ziel. Ja, muss ich, weil wir jetzt sogar noch Dritter und Zweiter geworden haben. Ja und? Vierter, Fünfter hätte genauso gelangt. Du Sickel, du. Weißt, ich wollte eigentlich den Sieg schenken. Oh, das war nicht nötig. Jo, weil's dann eigentlich verdient hast, weil auf der Geraden hab ich keine Chance nicht gehabt. Deswegen hab ich den Hamilton gemacht. Oh, weil die Kurven mache ich sauber zu viel. Kamera, Fokus! Die Kurven mache ich sauber zu viel Fehler. Ja, mei. Oder ich bremse wahrscheinlich zu stark an. Das kann's natürlich auch sein. Ja. So, das ist mei Streck, glaub ich. Da geht der schon richtig an, wenn's dich eckst, gell? So richtig schön kurvig. Ja, genauso kurvig wie mein Audi. 90, 80, 90, ist eh klar. Was? Wirklich? Ist eh klar. Hey, ich sag das, da komm ich aber dann in einer Viertelstunde vorbei und miss noch. Was leicht missen, irgendwo findest du die 90 schon. Und 60 auch, wenn du so argumentierst. Boah, Rutschi. Es steht nicht fest. Sorry, bitte für Reifen. Es steht nicht fest, wo die 90, 60, 90 sein müssen. Boah, leck. Was hat er denn für Reifen? Crash-Reifen hast? Oh, Alter, Rutschi umeinander. Ich seh's. Ich war live dabei. Du bist live dabei. Boah, guck mal. Oi, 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 oi. Easy. Kummst vorbei? Wo is hier Abstand? 1 Meter Abstand. Mindestens. Peter ist 1,50 Meter. Kinder, merkt euch, im Supermarkt und allen öffentlichen Orten 1 Meter Abstand. Haltet die Hygienemaßnahmen ein. Wo kann ich? Aber da seh ich, mei Gott, der schöne Kurven auf dem Dreck. Auf der Dreck. Das ist schön. Da kommt Freude auf. Na, ohne Kass, das macht mir wirklich Laune. Wirklich? Ich glaub, ich mach mir nie wieder Dirt-Reifen dran. Du musst nur wissen, wie du das machst. Du musst nur sehr hecklastig machen, dass er hinten schön umgeht. Boah, ja, das war gut. Das war gut, das hat mir jetzt die Führung gebracht. Ja, halt, da freu ich mich. Ja, ja, hier. Wie gesagt, mein Auto is nicht perfekt gemacht dafür. Ich weiß nicht, für was das mir damals den Jaguar getunt hab. Ich kann das gar nicht mehr sagen. Ich glaub, den haben wir mal in einem Straßenrennen hergenommen. Ja, glaub ich, ja. Und mit dem hab ich mich aber lang gespielt. Wirklich? Also der ist schon sehr abgestimmt, ja. Auf meine Fahrweise. Ja, der mei war kurz angestimmt auf Rennen, denk ich mir, das passt perfekt. Dann lese ich so Dirt. Ah, scheiße. Oft einer so, was tust denn du? Ah, ich hab mir auf den Buckel gelegt. Ja, ich hab die fliegen gesehen. Das war nicht gut, aber KI hat auf dem Dirt sowieso kein Schnee. Den krieg ich schon wieder. Auf alle Fälle hab ich dann noch eine Minute umtuned auf Dirt und jetzt passt's einigermaßen. Bist zufrieden? Ja. Es passt schon. Komm, KI, okay, die kriegen wir noch. Zieh! Schade, Dritter. Oh, schade. Du hast ein OP-Auto für die Klasse. Es ist der Wahnsinn. Ja. Du gehst ab wie wie Schmitz Mutz-Ei. Der ist aber selbst getunt. Also ja, ja. Zu meiner Verteidigung. Aber das, was du in Dirt verlierst, das kannst du auf der Geraden so mit Leichtigkeit aufholen, das ist der Wahnsinn. Total. Also das ist nicht ohne. Was der für einen Zug hat. Also. Der hat so viel Zug, Alter. Respekt, das hast du gut gemacht. Der hat Zug und wir haben Züge. Tuff, tuff. Ich mag Züge. Mama, Mama, ich darf die Menschen nicht mehr sehen, die labern so viel Müll. Kann doch gar nicht sein. Na, woher? Kommst du denn auf den Blödsinn? Ja, was haben wir denn jetzt noch überhaupt noch vor? Heute ist ja Sonntag, wir müssen noch ein wenig was aufnehmen, oder? Ja, jetzt kommt oft noch ein wenig Raft und vielleicht Fall Guys. Ja, und weil wir schon Sonntag haben. Was hat's denn Freitag zum Essen gegeben? Hey, du warst dabei. Stimmt, am Freitag bin ich von Urlaub heimgekommen, da haben wir gegrillt. Ja, genau. Gegrillt haben wir da. Stimmt, weil's mir grad so einfällt, Sonntagsfolge, Essen, Mama. Essen, Mama. Ja, wir haben gegrillt. Soweit ich weiß, hast du gehabt ein Steak. Ein Steak, ja. Und ein selbstgetuntes. Selbstgetuntes Steak mit selbstgetunten Gewürzen. Ja. Und ich hab gehabt einen Fischi. Boah, ich hab keine Chance, nicht im Wasser. Einen Barsch, soweit ich das noch weiß, was das war. Ein Barsch? Nicht ein Dorsch. Barsch. Ah, das war Dorsch, stimmt. Nein, Dorsch war's auch nicht. Flunder. Nein, Schmarrn, war's auch nicht. Aber was weiß denn ich? Es war ein Grillfisch, ein guter. Ja, ja, herrlich. Ja, den hat man schon essen können. Ja, eh. Hat geschmeckt. Sag ich nichts dagegen, ja. Boah, fast. Boah. Oh, das geht gut. Das geht gut. Da ist er gemacht. Ein bisschen Raft muss sein. Aber wenn du die ganze Woche daheim bist, können wir mal auf Nacht auch noch aufnehmen. Da müssen wir halt nicht alles machen. Ja, eh. Sonntag ist der Tag der Freude und der Tag der Familie, oder wie man das sagt. Was. Könnt mer jederzeit. Mir san flexibel, mir san YouTube, mir san selbstständig. Selbst und ständig. Oh. La Bomba! Hat net ganz funktioniert. Zeit nimmt das schon in Anspruch. Ja, ja. Also, braucht mer net reden. Leute, pro Video hängen bestimmt 1,5 bis 2 Stunden drin. Ja. Wenn es denn reicht. Bring dein Arsch um mich. Ei, zack, jetzt bremsen mi alle aus. Oft krieg ich keinen Schwung net. Wo zieht der vor mir davon? Hallo. Wart einmal, das kriegen wir hin. Na, voran. Oh! Du hast keine Chance. Hat mich der zurückgeschossen. Uff, Alter. Ah! Jawohl, Monkey. La Bomba! So mag ich das, so mag ich mein Tiger. Fang sie dir, Tiger. Jeder Rowdy fährt en Audi. Oi, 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 oi. So, jetzt hat's die aber. Den Sieg, den nimmst mir du net. Ja! Vergiss deinen Fall! Ich komme! Ja! Ja! Ein Autoläng, ein Autoläng. Ein halber is abgegangen. Das hab ich nur durch meine La Bomba gemacht. Ja. Die hat dich gerettet. Gut, die hat uns wahrscheinlich einen Sieg. Na. Ah, den hätten wir schon noch gekriegt. Du schon, ich net. Ah, La Granata ist halt einfach ein total objektives und gutes Mittel. Die war aber maximales Risiko. Also wenn das noch später gewesen war, wo ich dran gewesen war, dann hätt ich keine Chance mehr gehabt, den triff. Nein, so ist das nicht. Aber so hab ich ihn mit Vollgas getroffen. Ich hab net einmal gebremst. Bin Vollgas, bin ich eingeschäbert. Alles, was ich gehabt hab. Alles, was ich gehabt hab. Eine is Viech. Aber gut, das war's dann für heute wieder von der heutigen Folge. Und am Mittwoch geht's dann weiter mit dem Sommer in Forza Horizon 4. Und bald kommt Horizon 5 raus und dann geht's da weiter. Gut, aber wie gesagt, bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Küsschen aufs Nüsschen. Arrivederci, ciao.